Herzlich willkommen in meinem Dachstudio zu einer neuen Folge Rote Liste Volkslieder. Das Lied, das ich heute singen möchte, gehört in die Kategorie der Arbeiter- und Handwerkerlieder, obwohl es sich eigentlich nicht um ein Handwerk handelt. Es geht um den Postillion oder Postkutscher. Mein Großvater väterlicherseits, geboren 1873, war als junger Mann Postkutscher in Schlesien. Manchem mag das so romantisch erscheinen, aber so romantisch war das gar nicht. Bei Wind und Wetter, Hitze und Kälte, vorn auf dem Kutschbock. Es gibt gesündere Berufe. Er ist dann auch nicht alt geworden, 56 Jahre. Meine Großmutter hat immer gesagt, da auf dem Kutschbock hat er sich was weggeholt. Ob er das Lied, das ich heute singen will, gekannt hat, weiß ich nicht. Es ist wohl Ende des 19. Jahrhunderts entstanden. Man findet es in diversen Liederbüchern aus dieser Zeit. Heute kennt es keiner mehr. Es gibt auch keine Postkutscher mehr. Und die Postboten, die heute in den gelben Autos, immerhin die Farbe ist geblieben, unterwegs sind, haben es immer verdammt eilig. Und das ist auch nicht immer so gesund. Ja, und nun dieses Lied, dessen erste Liedzeile eine Melodie hat, die allen bekannt vorkommen wird. Es ist eine mäandernde, eine wandernde Melodie, die bei vielen Liedern Pate gestanden hat. Also, ein Postknecht ist ein armer Wicht, kaum weiß er sich zu fassen. Er scheut Hitz und Kälte nicht, lebt immer auf der Straße. Sind seine Pferde angespannt, nimmt er sein Posthorn in die Hand und blaset und blaset. Trulalala, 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 trulalala. Dann kommt ein junger Passagier, wenn ich beginn zu fahren, mit seinem Liebchen her zu mir und setz sich in den Wagen. Ich lass den Pferdchen ihren Lauf und fahre, was ich kann darauf. Und blase, trulalala, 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 trulalala. Kaum bin ich einen Büchsenschuss vom Platze aus gefahren, so hör ich einen süßen Kuss gleich hinter mir im Wagen. Drauf sing ich fröhlich tralala und lach ins Fäustchen hopsasa und blase, trulalala, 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 trulalala. Komm ich ins Posthaus dann zurück, lass ich die Pferdchen saufen. Kommt aus der Schenke, welch ein Glück, mein Mädchen hier gelaufen. Wir küssen uns ein, zwei, dreimal, es wird mir warm, ich fang dann an. Und blase, trulalala, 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 trulalala. Ich habe ein schönes Gedicht über diese Postkutschen gefunden von Rudolf Baumbach. Der hat auch Hoch auf dem gelben Wagen oder Keinen Tropfen im Becher mehr geschrieben, bekannte Lieder. Und er hat ein Gedicht über die Postkutschen gemacht. Das geht so. Es melden Bücher und sagen so manches Wunderding von einem gelben Wagen, der durch die Länder ging. Die Kutsche fuhr, man denke, des Tags 3 Meilen weit und hielt vor jeder Schenke. O gute alte Zeit! Es ward von den Passagieren zuvor das Haus bestellt. Sie schieden von den ihren, als ging's ans Ende der Welt. Sie trugen die Louisdore, vernäht in Stiefeln und Kleid, im Sack 2 Feuerrohre. O gute alte Zeit! Oft, wenn die Reisegenossen sich sehnten nach Bett und Wirt, da brummte der Schwager verdrossen: Potzblitz, ich hab mich verirrt. Von fern her Wolfsgeheule, kein Obdach weit und breit, es schnaubten zitternd die Gäule. O gute alte Zeit! Auch war es sehr ergötzlich, wenn mit gewaltigem Krach in einem Hohlweg plötzlich der Wagen zusammenbrach. War nur ein Rad gebrochen, so herrschte Fröhlichkeit. Mitunter
brachen auch Knochen. O gute alte Zeit! Der Abenteuerperle war doch das Waldwirtshaus. Es spannten verdächtige Kerle die müden Schimmel aus. Ein Bett mit Federdecken stand für den Gast bereit, das zeigte blutige Flecken. O gute alte Zeit! Und waren der Gäste 100 verschwunden im Waldwirtshaus, dann schickte der Rat verwundert berittene Häscher aus. Die Leichen wurden gefunden, bestattet und geweiht, der Wirt gerädert, geschunden. O gute alte Zeit! Und damit grüße ich alle, die in der neuen Zeit angekommen sind und sich nicht nach der alten Zeit zurücksehnen. Ja, und natürlich geht auch ein herzlicher Gruß an alle in den Altenheimen. Bleibt gesund und macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!